Wüste. Also mir gefällt es da. Wunderschön, grossartig. Wüste, das ist für mich touristisch ein absolutes Highlight. Immer wieder gesehen. Ich war schon ein paar Mal gesehen und es ist immer so, dort wollte ich wieder mal her. Touristisch. Wenn du ein bisschen bleibst und nicht mehr rauskommst, zoomen wir ein bisschen her. Das ist der Boden von gleichen Wüste. Und da merkt man, ja, weit kommst du nicht. Trocken. Heiß. Es hat irgendwann mal Wasser gehabt. Das hat aber nichts mehr mit heute zu tun. Wüste, von weitem etwas Wunderschönes. Von nachem, wenn man drin ist, drin muss bleiben, vielleicht gar nicht unbedingt drin möchte sein, extrem trocken. Extrem herausfordernd, bis her zu tödlich. Wüste. Erfrischt durch die Wüste. Unsere Serie, wo wir 4 Wochen miteinander werden unterwegs sein, ist ein Kontrastprogramm zu diesem erfrischt Leben mit viel Wasser und so, mit dem Countdown haben, oder? Erfrischt durch die Wüste nimmt eine Spannung auf in unserem Leben und in unserem Leben mit Gott. Es hat 2 Bedeutungen. Einerseits erfrischt durch die Wüste könnte heißen, nimm einfach genug Wasser mit, bitte, oder? Dass du erfrischt durchkommst. Oder vielleicht noch ein bisschen tiefere Bedeutung. Erfrischt dank der Wüste. Also die Wüste könnte es sein, wo uns erfrischt. Oder vielleicht das, was dort passiert. Egal welches Bild wir nehmen, die Wüste steht für die Zeiten, für die Dürre, vom reduziert sein oder reduziert bekommen, was wir bräuchten. Vom nicht genug bekommen. Vielleicht sogar von dem, was wir zum Leben bräuchten. Nicht nur von dem, was noch so oben drauf ist. Und zusammen wollen wir in dieser Serie entdecken, wieso in diesen Zeiten, wo wir eben vielleicht nicht genug haben, kann sein, dass wir erfrischt werden oder mit anderen Worten entdecken, was Gott für uns parat hat. Das wollen wir nicht leichtfertig machen, im Sinne von, ja, Gott schickt uns manchmal in die Wüste, um uns ein bisschen erziehen. Dann hast du es mal gesehen, es geht nicht um das. Aber Gott ist auch in der Wüste dort. Und weil es so reduziert ist, vielleicht sogar manchmal für uns besser erkennen und sichtbar. Wüste ist nicht eine Strafe, sondern es gibt es manchmal. Und Gott ist dort. Wir reden über Verzicht, über zu wenig haben, über freiwillig, sich in so Momente hineinzugeben, aber manchmal auch unfreiwillig. Verzicht und was es in dem zu entdecken gibt. Heute und nächste Woche werden wir über einen Freiwilligverzicht reden, wo wir auch mitreden, mitentscheiden. Und nachher geht es dann noch ein Stückchen in eine andere Richtung, wo wir eben dann nicht mehr mitreden können, weil es einfach so ist. Wir starten heute mit Fasten. Fasten ist der Verzicht auf Essen und in der Bibel oft auch auf Trinken. Das kann ich nicht sehr lange empfehlen. Wir haben nachher noch ein Beispiel von dem. Aber es ist der Verzicht, der freiwillige Verzicht auf etwas, was uns als Grundlage zum Leben dient. Das bietet sich super an, wie am Mittwoch ist der Aschermittwoch. Die einen wissen, was das ist. Der Aschermittwoch, der Tag vor Asche. Da denkt man jetzt nicht gerade an das Essen, sondern Asche, das ist ein Zeichen für Schuld oder Bekenntnis. Der Tag vor Asche ist ein Tag, wo man in der kirchlichen Tradition immer wieder gesagt hat, das ist der Tag vor Umkehr. Schon im 6. Jahrhundert hat man das eingeführt, dass die Kirche oder das Christen am Aschermittwoch Buße da haben, sich ihrer eigenen Sterblichkeit bewusst wurden, eigene Schwäche auch zugegeben haben und umgekehrt sind, wieder her zu Gott. Der Aschermittwoch ist der Start der Fastenzeit, die bis zu Ostern dauert. Jetzt die schnell im Rechnen sind, merken, das sind ja gar nicht 40 Tage. Aschermittwoch bis Ostern ist abgezogen von den Sündigen, die man nicht gefastet hat, und am Karfreitag und am Karsamstag sind es 40 Tage. Es sind so ein bisschen etwas mehr, aber es hat Pausen drin. Das ist eine Tradition in Kirche, das hat man so gemacht und das leben wir auch heute noch. Von dem reden wir heute viel. Das ist auch heute noch Tradition. Nicht mehr so verbindlich wie auch schon. Aber die Zeit, die kommt. 40 Tage ist nicht zufällig. Jesus war auch 40 Tage in der Wüste am Fasten, als Vorbereitung auf seinen Dienst. Und so sollen die 40 Tage uns als Christen dienen, als Vorbereitung
auf Ostern, der grosse Moment, das wichtige Fest, das wir feiern, wo Jesus auferstanden ist. Das ist die Fastenzeit so ein bisschen schnell erklärt. Ich habe vorher gesagt, seit dem 6. Jahrhundert ist es so. Es ist eine kirchliche Tradition. In der Bibel ist das so nicht vorgeschrieben. Aber das ist schon seit langem, macht das Kirche so. Gefastet hat man natürlich schon vorher, eben Jesus, die 40 Tage. Oder auch sonst, zum Beispiel die Pharisäer haben 2-mal wöchentlich gefastet. Einmal am Donnerstag, weil am Donnerstag der Mose auf dem Berg Sinai ist, das Gesetz von Gott empfangen. Und als er wieder runtergekommen ist, sie am Montag gesehen, haben sie auch wieder gefastet. Also sie haben 2-mal in der Woche gefastet, die haben nicht so viel gegessen. Das war dort die Tradition und viele haben das gemacht. Fasten ist schon seit und je ein fester Bestandteil von einem guten Leben, wie man es so sagt. Es gehört dazu. Auch schon ganz früh in der Kirchenordnung. Wir, also ich weiß nicht, wie es dir geht, fasten gar nicht mehr so regelmässig. Obwohl es schon seit ewig dazugehört. Das hat einen einfachen Grund. So im 18. Jahrhundert, so in der Aufklärungszeit, hat man plötzlich angefangen, das Menschenbild zu hinterfragen. Und man ist auf die Idee gekommen, dass der Mensch eigentlich 2, wie soll man sagen, Substanzen sind. Also da ist der Körper und da ist die Seele und das hat miteinander nichts zu tun. Der Körper ist eine Art Maschine, oder, die einfach macht und die Seele klärt alles andere, Bewusstsein und so weiter. Und da ist man nachher auf den Gedanken gekommen, ja, aber dann ist ja Fasten gar nicht mehr, was nötig ist. Der Körper muss einfach funktionieren. Man muss ja mit der Seele, mit Gott verbunden sein. Und so hat das Fasten, das ist jetzt sehr schnell erklärt, das ist ein philosophisches Konzept, wo ich auch nicht bis zum Boden rauskomme, wo man heute schon wieder einen Schritt weiter ist. Aber das Fasten ist darum ein bisschen verloren gegangen. Man gefunden hat, ja, der Körper, ja, das ist ein Mittel zum Zweck, da müssen wir einfach schauen, dass er überlebt, oder? Die Seele, das ist das Wichtigste. Und Fasten ist etwas Körperliches. Die John Wesley kennen und vielleicht seine Predigten, der war hier unterwegs und er hat regelmäßig ausgerufen darüber, dass man als Christ nicht mehr so viel fastet. Dem hat das nicht so entsprochen. Er war Verfechter von dem 2-mal in der Woche Fasten und das hat ihm nicht gepasst. Kann man nachlesen in seinen Predigten, die er geschrieben hat. Heute sind wir, wie gesagt, wieder ein bisschen an einem anderen Ort. Und für uns ist, oder wir sind ebenbildlich geschaffen von Gott, also das, was Gott gemacht hat, das ist eine Einheit, das kannst du nicht einfach auseinandernehmen. Und wir glauben daran, dass Fasten, also vielleicht das Körperliche mit der Seele einen Zusammenhang hat. Und darum nehmen wir die ein bisschen vergessene geistliche Praxis auch wieder vor und sagen nicht, ja, das ist hier abgeschafft worden, das hat für uns keine Relevanz mehr. Es hat sehr wohl eine Relevanz und die wollen wir heute ein bisschen zusammen entdecken. Fasten ist mit dem Körper, aber es ist ganzheitlich. Der Körper und unsere Seele kannst du nicht auseinandernehmen. Das geht uns vielleicht auch so, oder vielleicht kennen wir jemanden, manchmal in Familie, das ist so ein Zeichen für das, wenn die Menschen hungrig sind. Oder? Der Magen knurrt und die Stimmung verreist. Das ist vielleicht einer der einfachsten Zusammenhänge, zu merken, nein, Körper und Seele, das spielt irgendwie zusammen. Und kaum hast du etwas gegessen, kommt es wieder. Unerklärlich. Magie, oder? Nein, es ist die Seele, die darauf reagiert, wenn der Körper etwas braucht. So funktioniert es. Und da können wir noch ganz anderes nehmen, wenn wir Schmerzen haben und so weiter. Körper und Seele gehört zusammen. Fasten als bewusster Verzicht auf etwas, was uns wichtig ist, auf etwas, was wir brauchen, ist es, sich bewusst in so eine Wüstensituation hineinzubegeben, sich zu beschränken, hungern mit dem Körper, aber eben auch mit der Seele. Es ist Gebet mit dem ganzen Körper. Der Scott McKnight, der Theologe und Historiker, hat es so ein bisschen humorvoll gesagt, das Zitat von ihm: Fasten ist Körpergebet. Es ist ein Weg, mit dem Magen zu sagen, Gott, ich brauche dich mehr als dieses Sandwich. Es ist relativ schnell verstanden. Es ist Hingabe. Es ist, ich verzichte und fokussiere mich ganz auf dich. Aber warum sollten wir das machen? Warum sollte ich freiwillig in so eine Wüste für längere Zeit, nicht nur zum ein Foto machen? Warum sollte ich verzichten auf etwas, was mir gut tut, ja, was ich zum Leben brauche? Warum ist Fasten eine lohnende Disziplin?
Die Gründe dafür sind vielfältig. Und wir wollen jetzt in groben Zügen ein bisschen entdecken, was könnte denn der Grund sein? Warum hat man früher gefastet und warum könnte man heute fasten? Aber zuerst möchte ich kurz eine Versuchung im Fasten ein bisschen beleuchten, wo wir gescheiter widerstehen. Ich weiß nicht, wie es dir geht, aber Fasten, das ist eigentlich auch noch, weißt du, da kann man auch noch ein bisschen auf die Linie schauen und vielleicht macht der Gott auch mal, was ich von ihm würde wünschen. Das kommt recht schnell, das Denken, dass du das Gefühl hast, jetzt hast du auf etwas verzichtet und Gott ist dir jetzt etwas schuldig. Ist er nicht. Einfach nicht. Fasten, um von Gott etwas zu bekommen, was du ohne Fasten nicht wirst bekommen. Klingt verlockend, funktioniert aber nicht. Widerstehen wir dem? Das Doofe ist manchmal, oder das Schöne ist, manchmal entsteht etwas aus dem Fasten. Manchmal gibt es Durchbrüche im Fasten. Aber nicht, weil Gott endlich geschnallt hat, was mein Wunsch wäre und was richtig wäre. Sondern umgekehrt, weil ich endlich geschnallt habe, wer er ist und was seine Gedanken sind. Ja, Fasten gibt manchmal Durchbrüche, manchmal Weisheit. Aber nicht, weil Gott spürt, sondern weil wir uns bewegen. Und das ist ganz wichtig, dass also Fasten nicht einfach ein Mittel zum Zweck ist, zum Gott irgendwo manipulieren, um ein bisschen eindringlicher zu ihm zu kommen, sondern es ist etwas anderes. Und das lesen wir auch in der Bibel. Es ist nie das Resultat im Fokus gestanden, das, was nachher daraus wird, sondern das, was vorher passiert ist. Also Fasten ist nicht damit passiert, sondern weil passiert ist. Es ist eine Reaktion. Fasten ist eine Reaktion auf etwas, was passiert ist, was mich bewegt hat. Vielleicht eine Not, vielleicht eine Erkenntnis, etwas Schönes, etwas Heiliges. Fasten wird in der Bibel oft als Reaktion gezeigt und nicht als Mittel, zum neu herzukommen. Wir wollen zusammen jetzt 3 so Geschichten anschauen, wo uns das Fasten beschrieben wird, oder vor allem auch die Geschichte rundherum. Und nach jeder von dieser Geschichte werden wir uns kurz Zeit nehmen, zum reflektieren, zum darüber nachdenken. Wo du dir Gedanken machen kannst, hey, kann ich mich mit dieser Geschichte vielleicht identifizieren? Und wäre es vielleicht für mich ein Moment, um zu sagen, das ist ein guter Grund zum Fasten. Vielleicht ist es etwas für mich. Der Mose auf dem Berg Sinai reagiert mit Fasten auf Gottes Gegenwart. Es steht im 2. Mose 34, der Herr befahl Mose, schreib dir meine Worte genau auf, denn sie sind die Grundlage für den Bund, den ich mit dir und den Israeliten schließe. 40 Tage und Nächte blieb Mose auf dem Berg in der Gegenwart des Herrn. Während dieser Zeit aß und trank er nicht. Er, Gott, schrieb auf die Steintafeln die 10 Gebote, auf die sich Gottes Bund mit den Israeliten gründete. Der Mose ist schon zum 2. Mal oben gewesen. Ja, mit der ersten Tafel, ihr kennt vielleicht Geschichten, sonst lesen es unbedingt nachher, ist es nicht so gut gekommen. Er ist nochmal rauf und er war 40 Tage in der Gegenwart von Gott gewesen. Das muss man sich mal vorstellen. Er hat geleuchtet, als er nachher wieder rausgekommen ist. Ich kann mal nachlesen, das ist nicht meine Erfindung. Er hat geleuchtet. Und auf die Gegenwart hat er reagiert. Das hat etwas ausgelöst in ihm. Und wir lesen, er hat 40 Tage in dieser Zeit nichts gegessen und nichts getrunken. Da war möglicherweise schon noch etwas Übernatürliches drin gewesen, dass er nicht gestorben ist, wenn er 40 Tage nicht getrunken hat. Aber es war so intensiv gewesen. Wenn ich das so lese, er hat nicht müssen fasten. Vielleicht hat er sogar Proviant dabei gehabt, weil er nicht gewusst hat, wie lange es da oben wird sein. Es steht einfach, er war in der Gegenwart von Gott gewesen, hat weder gegessen noch getrunken. Es wirkt auf mich, als hätte er nicht anders können, als fasten, als für ihn hier die einzige richtige Reaktion auf die Gegenwart von Gott. Fasten als Reaktion
auf eine tiefe, heilige Erfahrung. Als körperliche Reaktion sogar. Nicht nur eine Entscheidung, sondern ihm jetzt wahrscheinlich wirklich ein bisschen den Appetit genommen. Gibt es Momente in deinem Leben, wo du Gott begegnest? Es müssen auch nicht 40 Tage sein. Vielleicht Momente, wo du gemerkt hast, jetzt hast du irgendeine Erkenntnis gewonnen, du hast Gott dürfen erleben. Hey, vielleicht ist Fasten eine super Reaktion auf das. Und das musst du wirklich wissen. Aber wir lesen die Bibel und das ist ein Beispiel, dass auf so Momente mit Gott oft Fasten gefolgt hat. Zum Zeitpunkt irgendwie staunen, glauben, tanken, sich Gott ganz hergeben. Sich zu befreien von allem, was ihm irgendwie die Aufmerksamkeit nehmen. Ganz zu Gott. Mit dem ganzen Hunger von meinem Bauch und von meiner Seele zu Gott gehen, weil ich gemerkt habe, er ist da. Wir nehmen uns eine Minute Zeit. Und ich lade dich ein, um dir Gedanken darüber zu machen. Hast du so einen Moses-Moment gehabt? In letzter Zeit oder vielleicht auch bist du gerade drin. Das muss nicht immer so spektakulär sein. Wo du merkst, mal, eigentlich will es mich noch mehr in die Gegenwart treiben. Vielleicht ist Fasten eine super Reaktion auf diesen Moment. Eine zweite Geschichte, die wir in der Bibel lesen, wir wechseln ins Neue Testament, ist die Geschichte vom Saulus. Der Saulus, auch bekannt als Paulus, später war unterwegs, um Christen zu suchen. Nicht aus Nächstenliebe, sondern aus purem Hass, steht in der Bibel. Er hat Christen verfolgt. Die waren ihm nicht geheuer. Er hat sie gesucht, um sie ins Gefängnis zu bringen. Er hat gegen eigenen Gott gekämpft. Unterwegs nach Damaskus, an so einem Ort, und es führt da sind ein paar Christen, die können den packen, ist ihm Jesus begegnet. Viel Licht, intensiv. Und Jesus hat ihn überführt. Der Saulus hat gemerkt, der, den ich verfolge, ist eigentlich der, den ich liebe. Intensive Begegnung auch. Aber nicht nur einfach eine Begegnung zum Weisheit, also nicht nur. Eine andere Art von Begegnung. Der Paulus, ihm jetzt dämmert, was er gemacht hat. Der Saulus hat einen Moment vor Umkehr gehabt. Er hat gemerkt, wow, so geht es nicht weiter. Der mir da begegnet ist, den jage ich nicht. Dem wollte ich nachfolgen. Und es steht nach dieser Begegnung mit Jesus, steht weiter, als Saulus aufstand und die Augen öffnete, konnte er nicht mehr sehen. Da nahmen sie ihn an der Hand und führten ihn nach Damaskus. 3 Tage lang war er blind und wollte weder essen noch trinken. Fasten, Verzicht auf Essen und Trinken als Reaktion auf den Moment, wo er gemerkt hat, dass er richtig Mist gebaut hat. Er hat gemerkt, wie fest, wie schwer seine Schuld wiegt. Er hat gemerkt, gegen wen er gekämpft hat, obwohl er das gar nicht wollte. Er ist überführt worden. Seine Gefühlslage muss miserabel gewesen sein. Und er hat gemerkt, er muss umkehren. Auch hier, kein Befehl.
Niemand hat ihm gesagt, du darfst nicht essen. Aber ich vermute auch da, er hätte es gar nicht anders können. Seine Geschichte ist nachher weitergegangen. Er war ein umgekehrter Händler nachher. Er ist einer der glühenden Nachfolger geworden von Jesus. Aber in dem Moment, der hat richtig gesessen. Wo jagst du vielleicht etwas im Hinterher, wo, wenn du Jesus fragen würdest, würde dich vielleicht stoppen? Würde dich vielleicht einladen zum Umkehren? Wo hast vielleicht du Schuld aufgeladen? Ich möchte es gar nicht ausdeutschen. Ich überlade es dir. Wo schwer wiegt. Wo du nicht an dich möchtest herlassen. Wo dämmert es vielleicht dir? Oder hat es dir dämmert in der letzten? Oder wird es dir irgendwann mal? Du merkst, Moment, ich muss umkehren. Fasten ist eine mögliche Reaktion, um die Umkehr ganzheitlich zu machen, mit dem ganzen Sein, sich Gott herzugeben. Wir wissen, was wir bei ihm bekommen. Er wird uns nehmen. Er hat uns die Hand entgegengestreckt. Die Umkehr mit Fasten und Betten, so wie es der Paulus gemacht hat, ist eine Art Rückeroberung von dieser Beziehung mit unserem Gott. Wo ist für dich vielleicht so etwas dran in deinem Leben? Wir nehmen uns auch wieder einen Moment Zeit, um darüber nachzudenken. Die dritte Fastengeschichte ist ein bisschen anders gelagert. Ein bisschen kontrollierter, ein bisschen bewusster. Nicht einfach aus einer Begegnung heraus, die einem in das hineinbringt, sondern es ist irgendwo vielleicht ein bisschen traditioneller oder ein bisschen mehr, wie wir es vielleicht kennen, nach Agenda. Es geht um eine Gemeinde in Antiochia, wo der Saulus dabei war und noch ein paar andere. Dort steht: Als die Männer, die Gemeinde, während einer Zeit des Fastens gemeinsam beteten, sprach der Heilige Geist zu ihnen: Gebt Barnabas und Saulus für die Aufgabe frei, zu der ich sie berufen habe. Da fasteten und beteten sie weiter, legten Barnabas und Saulus die Hände auf und sandten sie zum Missionsdienst aus. Es steht nicht, warum sie fasten. Vielleicht ist ja etwas passiert oder vielleicht ist es, weil die einen gerade zurückgekommen sind von einer anderen Missionsreise. Es steht nicht. Es ist aber naheliegend und das ist auch die Tradition, die das hier gefordert hat und man es hier gemacht hat, ist, dass man einfach regelmäßig zusammen gefastet und betet hat. Ein Ritual, das man regelmäßig gemacht hat, weil man gefunden hat, das ist wichtig. Fasten nach Kalender, in regelmäßigen Abständen. Nicht unbedingt als Reaktion auf ein Erlebnis, aber vielleicht als Reaktion auf unser Bekenntnis und unser Wahrnehmen, dass wir selber nicht schaffen, dass wir selber Orientierung brauchen und erlösungsbedürftig sind. Das, was der Aschermittwoch als Aussage hat. Wir sind erlösungsbedürftig, wir sind vergänglich. Man gibt sich Gott ganz bewusst her, verzichtet auf Grundbedürfnisse, geht mit dem ganzheitlichen Hunger vor Gott, Hingabe mit Körper und Seele. Diese Art von Fasten könnte man als eine Antwort auf unsere Schwäche sehen. Ein Eingestehen und ein sich abhängig machen von Gott. Es ist nicht eine logische Konsequenz, was hier nachher passiert ist, was uns berichtet wird. Dass Gott nachher kommt und ihnen sagt, was sie zu tun haben. Das muss nicht passieren. In dem Moment ist es aber passiert. Und Gott hat ihnen gesagt, was sie machen sollen. Sie haben Nähe gesucht zu Gott. Und sie haben herausgefunden, was Gottes Willen ist.
Das kann passieren. Und das ist etwas Schönes. Es muss aber nicht. Ganz wichtig, wir sind vorher schon dort gesehen, oder? Spannend ist, dass sie auch nicht, cool, danke, aufgestanden und gegangen, sondern sie haben weiter gefastet. Ihnen ist das wichtig gewesen. Sie haben weiterhin die Nähe zu Gott gesucht. Es zeigt uns, dass Fasten eben nicht einfach ein Tipp abholen ist, sondern ein Verweilen in dieser Verbundenheit mit Gott. Und nachher ist es weitergegangen. Und das ist auch gut so. Wir wollen also diese Geschichte als Beispiel nehmen. Die Menschen, die Kirche, die hat sich hergegeben. Die haben gewusst, wir brauchen Gottes Nähe. Fasten, einfach zum den Glauben stärken, zum an Gottes Herz zu kommen. Fasten, zum zu sagen, alles, was mich beschäftigt, alles, was mich vereinnahmen will, alles, was mir sonst noch den Hunger stillen, schieben wir auf die Seite. Und wir gehen nur zu Gott. Dir und deinen Bedürfnissen klar machen, dass du Gott mehr brauchst als das Sandwich. Das ist etwas, was wir dürfen jederzeit machen. Etwas, was wir einfach machen können, wenn wir das Bedürfnis haben, wieder näher zu Gott zu kommen. Das ist auch Fasten. Eine Reaktion auf unsere Schwäche und das Hergeben, weil wir Gott brauchen. Vielleicht ist diese Art von Fasten etwas, was für dich in der heutigen Zeit etwas wäre, was dich Gott einladet dazu. Wir nehmen uns so hier noch mal einen kurzen Moment Zeit, um darüber nachzudenken. Fasten ist der Verzicht auf etwas, was wir zum Leben brauchen, auf unser Essen. Es hat darum auch eine gesundheitliche Relevanz. Das möchte ich hier auch kurz erwähnen. Nicht immer ist Fasten gesund. Es kann auch gefährlich sein, auf Essen verzichten. Darum ist mir wichtig, dass jetzt nicht einfach, Fasten ist immer und jedes Mal gut, sondern dass wir auch weise mit dem umgehen. Weil wir haben nicht nur einen Körper, sondern wir sind ein Körper. Wir sind ganzheitlich, Seele und Körper. Und das ist uns anvertraut. Und dem wollen wir schauen. Darum, bevor wir darüber reden, wie wir fasten, oder du dir vielleicht noch überlegst, was du machst, 2, 3 Gedanken, wie man vielleicht auch weise muss sein in diesem Zusammenhang. Wenn du deine Lebenssituation an. Schau, was für eine Leistung von dir gefordert ist. Wenn du hier in Italien an der Olympiade bist, ist vielleicht Fasten nicht unbedingt das Richtige. Oder wenn du morgen einen Marathon laufst, ich weiß es nicht. Überleg es dir gut. Weise Voraussicht. Soll uns nicht kaputt machen. Wenn du gesundheitliche Probleme hast und du nicht weißt, ob Fasten mega clever ist, dann frag jemanden. Red mit einer Fachperson. Und es ist nicht einfach so, es ist eine geistliche Übung, darum ist sie ungefährlich. Nein, wenn du gesundheitlich etwas hast, klär es ab. Da gibt es schon Menschen, die uns Antworten geben können. Und auch, wenn du vielleicht ein schwieriges Verhältnis zu Essen hast, ein ungesundes Essverhalten, dann red auch mit jemandem, wo du kannst vertrauen kannst. Was macht da Sinn? Fasten soll uns nicht noch mehr in Schwierigkeiten bringen. Zum Schluss wollen wir schauen, was Jesus über das Fasten gesagt hat. Und der Text jetzt nochmal in sich. Wenn ihr fastet, dann schaut nicht so drein wie die Heuchler. Sie setzen eine wehleidige Miene auf und vernachlässigen ihr Aussehen, damit jeder merkt, dass sie fasten. Ich versichere euch, diese Leute haben ihren Lohn schon erhalten. Bei dir soll es anders sein.
Wenn du fastest, dann pflege dein Äußeres so, dass keiner etwas von deinem Verzicht merkt, außer deinem Vater im Himmel. Denn er ist auch da, wo niemand zuschaut. Und dein Vater, der auch das Verborgenste sieht, wird dich dafür belohnen. Gott scheint kein Interesse an einem Schauspiel zu haben. Fasten ist ganzheitliche Hingabe zu Gott. Es braucht keine Zuschauer. Die Welt um uns herum muss sich nicht nach uns umdrehen. Oh, schau, der ist im Fasten. 40 Tage hat er durchgehabt. Schau, man sieht es ihm an. Das ist nicht das Ziel. Fasten ist etwas Demütiges. Es ist leislich. Und es ist im Verborgenen bei Gott. Dort ist Gottes Gegenwart. Weit weg von der Beachtung der Welt um uns herum. Das ist mega wichtig. Fasten sind keine Helden-Stories, sondern Fasten ist Hingabe zu Gott. Natürlich, vielleicht sagst du deinem Wegepartner, bevor du einfach nichts mehr isst und sein Essen auf die Seite schiebst, was du machst. Vielleicht musst du auch deinen Kindern mal erklären. Es geht nicht darum, es geheim zu behalten. Das darf es ja auch niemand merken. Auch da. Vielleicht musst du auch mit deiner Small Group darüber reden. Hey, du überlegst dir, was meint ihr, was habt ihr das Gefühl? Es geht nicht darum, dass man nicht darüber reden darf, dass man es verschwiegen muss. Aber der Sinn und der Zweck ist ganz ein anderer, als dass alle das mitbekommen. Und letztlich kannst nur du den Grund, deine Motive dahinter prüfen. Es ist also eine Einladung. Wenn du etwas erlebt hast oder noch jemand dran bist und du merkst, Fasten wäre gut, dann dir Gott herzuwenden, mit Fasten und Gebet und die Nähe von ihm zu suchen. Ich weiss nicht, was du reflektiert hast in diesen 3-mal kurzen Zeiten, wo wir Zeit hatten. Vielleicht brauchst du noch ein bisschen mehr, um darüber nachzudenken. Es soll dir gegönnt sein in der nächsten Worship-Zeit. Ich möchte das einfach anstoßen. Fasten ist eine Möglichkeit, um von Gott zu kommen. Wenn du etwas hast, dann freut mich das für dich. Wenn du später mal denkst, vielleicht ist es etwas, mir freut es für dich. Es ist grossartig. Weil die Nähe zu Gott suchen, ist mal ganz grundsätzlich immer richtig. Ich möchte für das beten, dass wir sehen dürfen, vielleicht im Fasten erleben oder vielleicht aufgrund von einem Erlebnis ins Fasten gehen und so unsere Beziehung zu ihm stärken können. Jesus, ich danke dir, dass du uns rufst. Ich weiss nicht, ob es dir so darauf ankommt, ob es mit Fasten oder anders machen, aber Fasten wird uns, zeigt die Bibel, als ein so einen Weg, um irgendwo uns einschränken, uns ganz auf dich her, uns ganz dir herzugeben. Und ich bitte dich, dass du uns allen auch zeigst, wo das vielleicht dran ist. Es ist eine Sache zwischen mir und dir, also bitte ich dich, dass du mir zeigst, wenn es dran ist, dass du uns zeigst. Dass du uns auch in das hineinrufst. Und wir werden keine Strichliste führen, wer mehr fastet und so weiter, sondern ich wünsche mir, dass wir dir immer wieder von Neuem begegnen dürfen. Dass wir dürfen mit allem, was wir haben und sind, zu dir kommen, dürfen erkennen, wer du bist und dürfen wachsen in dem und dürfen aufblühen. Auf das andere um uns herum, durch das mit dir in Verbindung dürfen kommen. Bitte, dass du uns Weisheit gibst, wo wir Weisheit brauchen, im Umgang mit Fasten, dass du uns aber einfach auch Freude schenkst, um deine Nähe zu suchen. Amen.